Wow. Das ist total irre, was wir dieses Jahr erreicht haben. Der reine Wahnsinn. Irre. Back in the end zone, touchdown! Hallo, wir sind die Saarland Hurricanes. Wir sind für den Marketingaward nominiert. Wir spielen American Football und haben 3 Cheerleader-Squads, spielen mit 6 Mannschaften von der U13 bis zur ersten Mannschaft in den jeweils höchsten Ligen. Wir sind ziemlich unerwartet in den Playoffs gelandet. Vor der Saison waren wir der erste Absteiger und gegen Köln hatten wir auch schon keine Chance, aber wir haben die Chance durch eine herausragende Kampagne genutzt, das Stadion voll zu machen. From the 8. Back in the end zone, touchdown! Kick, rush, stomp, shout. Kick, rush, stomp, shout. You better move. Big dogs in the yard and they unchained. Storm the field, stomping, rocking like a hurricane. Kick, rush, stomp, shout. Kick, rush, stomp, shout. You better move. Big dogs in the yard and they unchained. Storm the field, stomping, rocking like a hurricane. Kick, rush, stomp, shout. Kick, rush, stomp, shout. You better move. Big dogs in the yard and they unchained. Storm the field, stomping, rocking like a hurricane.